Sarah hört auf ihren Irrenarzt und stellt des Bildl von ihrer preißischen Alten wieder auf. Uri werd von Gregor gpflanzt, weil er so tut, als wie wann ihr 94. Purzeltag groß gfeiert wurd. Bis sich nachher ausstellt, dass des eh für eppern andern is. Für ihren oaner Purzeltag kocht der Josef auf Spanisch. Aber weil er der feids Hackfleisch einikocht, kriegt's schlimme Zuständ und muss 3 Tag lang im Spital kuriert werden. Weil er des Hackfleisch über die Nacht net kalt gstellt hat und aa sinst allwi wieder ebbs Mögliche vergisst, moant d'Leni, dass er en alter Depp is. Doro bestellt unversehens 2 Zentner Kaffee statt 20 Pfund. Aber der Rolli findt außer, dass die Handelschaft wieder zurückschlagen kann. Und bei der Steuererklärung hilft er ihr aa. Der Philipp liegt d'Uschi an und bedelt ihr drei Holzpaletten an, weil er da draus mit seine Spätzehn a Kanapee zammenbauen und für a teierns Geld verkaufen möcht. Aber des fliegt auf und sie verlangt nachher 75 Euro und des Gschäft zahlt sich net aus für ihn. Der Hubert haut unversehens a Katz aus Porzellan zamm, die wo für d'Moorschreiberin is. Sie gfallt ihr aber nachher als a zammpickter besser als wie als a neicher. Tina findt außer, dass sie sei Bruder z'Fleiß in der Schul so deppert gstellt hat, damit dass er a Jahr lang z'Lansing beim Gregor seiner preißischen Stieftochter sein kann. Sei Schwester spielt aber mit und verzapft niemand ebbs davon. Des Berli markiert en verstauchten Finger, damit dass er sich den Knopf net selber annahen muss, wo er an seiner Pfort angeht. Der Sevi naht ihm aber statt den a kleines Berli ani. Und des bringt ihm nachher der Glick beim Schafkopfen.